Und somit herzlich willkommen zu einer neuen Folge, meine Damen und Herren. The Forest mit dem Aargauer, meinem Lieblings-Aargauer, am Castle, dort oben schon wieder auf der Brücke, sag ich mal. Hallo, Castle! Hallo! Und wir haben schon wieder fleissig Besuch, wie man gehört. Ja, es ist schön, wir haben drei eingeschaltet in eine entspannte Runde im Wäldli. Ich höre etwas ganz Grusiges, nämlich das Fiepsen. Schon die ganze Zeit. Und ich glaube, das sind die komischen Beben. Die huren Mutanten-Beben da, die. Ich wollte sagen, dass die Leute hier. Ich fühle mich da langsam wie so ein YouTube-Star. Die haben alle Autogramm von mir, ich komme auch daher. Oh, das ist, ah, schau da unten. Ja, ich sehe es nicht. Die Geräusche, was macht. Ja, das höre ich, aber ich sehe es nicht. Er ist da unten im Wasser. Ah ja, i Mann, wie viel Hits braucht der? Ich weiß nicht, gib ihm mal einen. Pass auf, das Ding gumpet. Er ist Warte, tot. ich zünd das mal an. Nein, er ist tot, er ist tot, ja. Ein Schlag. Die anderen checken das gar nicht, dass ich da gerade am. Ja, da kannst du gar nicht machen mit dem Teil. Oh, ah. Komm da her. Galopp auf Fritz. Wow! Oh, nice. Das war sehr gut gewesen. Dann kommen noch zwei weitere. Ja, ich höre schon wieder. Dinge kann man schon wieder die grossen Mutantenwichser. In doppelter Ausführung. Alter, ich glaube, der Schrei, den er jetzt gemacht hat, das spawnt neu. Ja. Ah, schau, die haben ja Angst vor dem Ding. Von was? Von den Grossen, die kommen. Alter, wie viele von denen kommen dort hinten? Aber vorher sind ja alle zusammen miteinander Da da. kommen drei! Ja, die laufen vorbei, die laufen vorbei. Die laufen nur da durch. Ah, zwei Anzünder. Oh, nice. Sehr gut, sehr gut. Die laufen nur an uns vorbei. Alter, die haben das gar nicht mitbekommen. Oh, dort hinten kommen wieder zwei weitere von diesen komischen Kannibalen, Mutanten, whatever. Ich kann nicht weiter runterzielen. Ich habe noch einen Pfeil. Brenn, du Wichser. Wieso immer so schnell dunkel wird hier innen, hä? Dem Game. Hahaha, selber schuld, wenn ihr alle zusammensteht. Hast du alle angezündet? Ja, Sehr gut, sehr gut. die Hälfte steht schon wieder. Verklopft da mal welche. Gut, Hasi. Ich glaube, ich habe die angezündet. Ah, du hast mich angezündet, ja. Sorry. Ich werde vor allem meine Pfeile wieder. Ja, ich habe keine genommen. Ich soll die Falle wieder stellen. Ja. Hey, die grusigen Huren Beben da. Ja, aber die machen die. Also der hat jetzt einen Schlag gegeben und ist gerade weg gewesen. Ah, mit R kannst du den Pfeil wechseln, hä? Ah, okay. Gut zu wissen. Brennt er? Nein. Ja, die machen. Ich glaube, mit einem Hit bringst du sie weg, aber. Oh, du musst gegen runter schauen, dass du den Pfeil kannst wechseln. Okay. Mit einem Hit bringst du sie weg, aber sie sind eben recht schnell und schwierig zu Ah, treffen. scheiß Tür ist zu. Oh. Jetzt ist mir der runtergefallen da ins Wasser. Gehen wir Oh, mal shit. schlafen? Gehen wir mal schlafen? Ja, ich würde sagen, es geht schon wieder heftig los in dieser neuen Folge. Oh, ich merke gerade, ja, ich vor allem merke gerade, dass meine Kamera ausgestiegen ist. Lol. Was? Meine Kamera ist gerade ausgestiegen. Was merkst du? Eben meine. Du, da. Bist du noch da? Ja? Dein Hörst du mich? Internet. Ja, ich höre dich. Okay, ja, meine Dings ist ausgestiegen, meine Cam ist ausgestiegen. Das ist auch schön. Ja. Wir können auch nicht schlafen. Ja, wir haben es gerade gesehen. Geht noch schnell ein Weile. Ganz schnell, mach schnell das Foto. Hihi. Alter. The fuck. Oh. Immerhin sind die anderen nicht gekommen. Immerhin sind die gerade weitergelaufen. Du hast ja gerade ein bisschen schlechtes Internet. Nein, ich bin Ruckelt gerade. ein bisschen bei mir. Nein, eigentlich nicht. Okay. Also, bei mir läuft alles flüssig. Alter, ich höre dich ja fast nicht mehr. Das macht Robo. Robo-Castle. Robocasel. Drecksvogel. Komm her. Ja, wir brauchen auch mehr Fallen draussen, glaube ich. Schau mal, was wir an Fallen noch aufstellen können. Ja, aber mach das nicht dort draussen, plötzlich steht einer vor dir. Ja, ich höre ja, sie kommen. Hoffe ich. Ja, wir brauchen immer noch Baumstämme halt für Dingens, kann ich sagen. Scheißzeug da oben. Sturzfalle, Steinschwungfalle. Ah, du hast da so ein Ding aufgestellt, hä? Ein Totem. Wo? Da? Oh nein, bist nicht du das gewesen? Nein. Ja, haben sie es aufgestellt. Boah, da ist schon wieder einer. Ich höre schon wieder Alter, vielleicht müssen wir das auch kaputt machen, dass sie nicht mehr einer. kommen. Ja. Mach das mal kaputt. Ja, ich bin weggesäckelt. Es sind hure viel. Ja, zwei, glaube ich. Sind es nur zwei? Ich glaube, sie, ja, und sie kommen nicht, sie greifen nicht an. Drei sind's. Sie sind ruhig. Hast du das Totem kaputt gemacht? Nein. Ich habe ihn angeschossen. Ah, ich habe viel mehr. Lul. Ich muss heute etwas essen. Ich bin wieder fast am Verhungern. Ah, ich habe noch Fleisch von den Vögeln. Vögel sind einfach so unser Hauptnahrungsmittel. Ja, absolut. Ja, man kann ja nicht mehr aus dieser huren Bude raus. Das ist ja so. Wenn die huren Spackos gegen da sind. Nervig, Mann. Ich gebe denen jetzt auf die Fresse. Aber was hat denn der für ein Licht auf dem Kopf oben? Das ist schon wie eine Taschenlampe. Ha! Er hat sich aufgehängt, der Wichser. So, schnell essen da. Das Internet ist gerade ein bisschen schwierig, Alter. Bist du in Robo-Castle? Also ich höre dich gut, ich hab, also dich, bei dir liegt es nicht oder so, komisch. Der Wichser lebt noch hier. Wow, der schlägt sogar noch. Aber mal. Oh! Hihi! Oh. Hat mich verrutscht. Ah, du? Hoi. Hoi, Wendel. Alter, der schlägt mich, der bricht mich. Denkst du, muss doch dem die Ausdauer ausgehen? So, ich hab das Totem kaputt gemacht. Ja, man kann es anders machen, Kollege. Au! Alter, Au! nimmst du keinen Schaden? Mo, jetzt schon! Zünd nah, ja. Hure hart. Oh mein Gott. Grad tot, grad tot. Oh, da kommt wieder einer! Wow, ich bin tot! Ich bin fast tot! Oh mein, Nein, Hit, ich bin tot! oh mein Gott, der ist plötzlich hinter dir gestanden. Holy fuck! Ich muss ins Feuer, ich hab kalt. Wo ist das Feuer? Du musst eins anzünden. Oh shit! Alter, Ja, mit dem kann man es nicht machen. Das ist knapp gewesen. Du, den da mal ein bisschen aufschnäfeln da. Dass wir ein bisschen Essen wieder haben. Ja, hängt das Zeug mal auf. Ja, mach ich eben. Ihr Bastarde. Was, Mann, was? Hier, Mann. Ja, hier. Kopfschuss, du. Also das Totem habe ich eben kaputt gemacht, gell? Gut. Ah, kalt. Ach, können wir echt gut schlafen, by the way. Down. Er ist down. Ja, wir könnten gut schlafen, aber ich würde vorschlagen, dass wir die Nacht durchmachen. Gehen wir ab. Weil dann haben wir mal wieder einen langen Tag. Dann. Immer noch fast down. Kannst du mal den anderen noch rein aufbrennen? Ah shit, jetzt haben wir ihn verloren. Ja, moin. Wo ist er? Hier. Hast du alle? Nein, einer fehlt noch, einer ist noch draußen. Also, aber kennen wir lebendig, oder? Alles Nein. antwortet nicht. Hey, what the fuck? Irgendwann später. Drücke E, um neu zu starten. Ah, ich glaube, er könnte mich jetzt noch reanimieren. Ist jetzt natürlich super, dass er nicht da ist. So, komm, moderiere die Folge ab. Ja, ich bin da, ist gut, ich höre dich. Ah, du bist da. Ja, du ich bist da. Okay, ich bin gerade gestorben. Sicher nicht? Mal, dann kannst du jetzt dementsprechend, glaube ich, bei mir heute, wenn wir die Folge abmoderieren, hast du die Aufnahme abgestellt? Nein, bei mir läuft die Aufnahme noch. Bei dir läuft die Aufnahme noch. Ja. Wenn wir die hier beenden, weil ich bin jetzt gerade gestorben. Und du kannst mir jetzt noch helfen, aber da du ja nicht. Ich habe gespeichert vorher, den Speicherstand. Ich bin gespeichert, bevor ich aus dem Game bin. Ja, dann gehen wir einfach dort nachher weiter in der nächsten Folge, würde ich sagen, oder? Also, Weil wir sind schon bei 15 Minuten und da jetzt irgendetwas neu. Ja. also. Es ist noch ein paar Nüsse. Man kann jetzt schon warten und schauen, was passiert, wenn ich wirklich sterbe. Wieso bist du gestorben? Ist das zu viel gewesen, oder was? Naja, mich angezündet und ich nicht mehr naschen irgendwie. Alles klar. Ja, also, Du kannst dann noch zuschauen, wie ich Nüssli ist, oder? Ja, also, dann würde ich mal sagen, was es mit dieser chaotischen Folge, mit meinen Internetproblemen, also beziehungsweise ich habe gar kein Internetproblem gehabt. Ich habe Internet gehabt die ganze Zeit. Komischerweise, aber ja, egal. Das war es mit dieser Folge. Merci vielmals fürs Zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder in 2 Tagen. Vergesst nicht zu liken, abonnieren, teilen. Ihr wisst Bescheid, wie der ganze Ablauf ist. Und ja, bis zum nächsten Mal. Ciao! Und einen guten Timo. Danke schön.